Ich habe ja schon den Sound von den 14 Zoll MacBook Pros verglichen. Jetzt wird es Zeit für die 16 Zoll. Schön, dass ihr da dabei seid beim neuen Video von mir. Heute geht es um zwei MacBook Pros, und zwar um zwei 16 Zöller. Ich habe schon den Soundcheck zwischen den 14 Zöller gemacht, also ein 14 Zoll MacBook Pro aus der M1-Serie und ein 14 Zoll MacBook Pro aus der M3-Serie. Und es war tatsächlich ein Unterschied da, obwohl eigentlich gar kein Unterschied da sein hätte sollen, weil es sind genau gleich viele Lautsprecher, es sind auch genau die gleichen Lautsprecher. Darum habe ich mir gedacht, wir machen genau das gleiche auch mit den 16 Zoll. Das ist das 16 Zoll MacBook Pro aus der M1-Serie und das ist das 16 Zoll MacBook Pro aus der M3-Serie. Es spielt überhaupt keine Rolle, ob hier jetzt ein M1 Pro, M1 Max oder hier ein M3 Pro oder M3 Max drinnen ist. Die Lautsprecher sind immer die gleichen. Ich würde vorschlagen, wir verlieren keine Zeit und fangen so bei ungefähr 50% mit dem M1 MacBook Pro an. Da hört man ja direkt was. Gleich einmal das nächste Lied. Wir beginnen wieder mit dem M1. Job, you can't ignore it. I'm transforming now these cars and planes, I'm always boarding. Just out touring down in Charlotte like I play for Hornets. When I'm performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier, finished friends on my face. Looking like I'm from the deep, these no Cartiers. Pockets deep, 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 bro. I can make it in my seat, bro. Do you, I'm doing me, bro. Making noise, use a beat, bro. Whoa, I press the button and the doors go off like clip is not a new, now looks like whoa. Upgrade her diamonds, now her girlfriends are like whoa, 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 whoa. Neighborhood on the scene, neighborhood on the strip, neighborhood be the name. Ein drittes Lied mit einer Stimme machen wir auch noch, denn ich glaube, da hört man am meisten den Unterschied. Wir fangen wieder an mit M1. Sehr interessant. No, there's no reason to hold it back, I let it show all my feelings. Are you thinking about me tonight? Your hands around my waist, just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. Es gibt tatsächlich einen Unterschied. Ich hätte es nicht für möglich gehalten. Ich habe mir damals von M1 auf M2 auch Videos angeschaut, da haben das schon welche ausprobiert und die haben halt gesagt, ja, da ist ein kleiner Unterschied da und ich dachte, komm, die bilden sich das ein, das kann ja nicht sein, weil es sind, wie gesagt, genau die gleichen Lautsprecher. Und jetzt habe ich mein 16 Zoll M3 MacBook Pro, wie gesagt, wurscht, was da drinnen ist, ausgepackt, Musik gehört und ja, klingt genauso gut wie sonst auch, weil die Dinger sind ja wirklich Soundwunder. Doch jetzt nebeneinander ist ein Unterschied da, aber ein anderer als bei den 14 Zöllern. Das M3 MacBook Pro klingt irgendwie ausgewogener. Die Stimme ist angenehmer. Beim M1 MacBook Pro ist es, irgendwie sind die Höhen und die Mitten ein bisschen stärker. Das ist hier eben nicht der Fall, weil das alles ein bisschen runtergeholt wurde und einfach ausgewogener ist. Was klingt jetzt besser? Sie klingen beide absolut fantastisch. Der Unterschied ist genau so groß,
aber es ist ein Unterschied da und ich würde sagen, beim M3, dadurch, dass es ausgewogener ist und die Stimmen angenehmer sind, was halt bei Filmen oder so doch eine große Rolle spielt, klingt das MacBook Pro mit M3 tatsächlich besser. Also, nicht, dass das M1 jetzt schlecht klingen würde, wie gesagt, aber es ist tatsächlich ein Unterschied da. Wahnsinn. Hätte ich nicht für möglich gehalten. Falls es irgendwelche Fragen geben sollte, schreibt mir sehr, sehr gerne. Falls ich irgendwas ausprobieren soll, dann schreibt mir auch gerne. Hättet ihr das für möglich gehalten oder ist euch schon sowas aufgefallen? Und ansonsten würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss.